20 Kilometer in diese Richtung, Sanddünen, noch und nöcher. Joanna? 7 Unfälle hatte ich. 7 Unfälle. Einer davon schwer, mehrere. Im Prinzip muss man sich eigentlich hinstellen und Gas geben. Weil sobald du langsam wirst im Sand, sinken die Räder ein und du landest halt irgendwie irgendwo neben dem Motorrad. Man hat so ein bisschen so eine Blockade im Kopf am Anfang, weil du denkst, es ist so, weil das Motorrad wackelt natürlich. Und du denkst, es ist so wackelig und gleich liege ich bestimmt irgendwo. Und man muss aber eigentlich Gas geben, weil dann stabilisiert sich das. Ich bin noch nie Dünen gefahren vorher und ich wusste auch nicht, wie man das jetzt macht. Und ich habe es einfach auf gut Glück gemacht und es ging auch ganz gut. Aber ich bin da dann ein paar Mal gestürzt und der Josh sagte zu mir, fahr im zweiten Gang, fahr ein bisschen schneller, dann geht's besser. Und dann bin ich im zweiten Gang gefahren. Und dann ging es auch besser. Das Problem war nur, die Düne war dann irgendwann zu Ende. Dann kam so ein steiniger Boden und da musste ich nach der Düne so eine Linkskurve fahren, um nicht in die nächste Düne zu fahren. Und dafür war ich dann natürlich zu schnell. Und Joanna, erzähl doch mal, wie schmeckt der Sand hier? Knirsch. Knirsch, ich auch Knirsch, weil die mich immer vollspritzt mit Sand, wenn die so schnell fährt. Also es ist ja so, dass der Josh alle 3 Monate neue Medikamente braucht. Zweite Corona-Welle irgendwie überall in Europa und keiner konnte uns besuchen kommen. Also haben wir gesagt, ja, wir probieren das jetzt mal mit einem Paket schicken, weil Tunesien ist ja nun nicht ganz so weit weg, also müsst ihr irgendwie hinhauen. Also Joshuas Bruder, der Nino, hat das Paket fertig gemacht, hat es zur Post gebracht und mit DHL Premium haben wir es versendet. Das war der Fehler, das wussten wir zu diesem Zeitpunkt aber nicht. Das Paket sollte innerhalb von 6 bis 8 Tagen oder 10 Tagen da sein. Und gebraucht hat es letztendlich 32 Tage. Und dieses Paket war verschwunden. Wir haben natürlich dann am Tag 10 alle, also der Josh, ich, der Nino, Joshuas Vater, Familie, alle nach diesem Paket geforscht. Und immer wurde uns gesagt, das Paket ist auf dem Weg ins Zielland. Und die Deutsche Post hat halt gesagt, es liegt an Tunesien. Der Fehler liegt nicht bei uns. Aber dieses Paket war nicht aufzufinden. Also, sie wussten einfach nicht, wo es war. Kenn den Zollchef jetzt, netter Kerl, sagt, das Paket ist noch nicht hier. War bei der Post in der Filiale Tripostal neben dem Flughafen. Bin da auch bis zum Chef vorgedrungen, Paket noch nicht da. War bei DHL, Tunis Airport, Paket noch nicht da. Also es hängt irgendwo zwischen Frankfurt und Tunis. Und scheinbar ist es auch nicht mehr in Frankfurt. Wer weiß, wo DHL das hingeflogen hat. Jetzt fahre ich wieder 600 Kilometer nach Dus. Ohne Erfolg. Und auf einmal poppte da in dem Fenster auf, das Paket ist in Tunis. Dann sind wir aufgesprungen, wie von der Tarantel gestochen und sind dann halt dahin und wollten es abfangen, weil das Paket war eigentlich nicht nach Tunis bestellt, sondern in den Süden von Tunesien. Ja, ich bin jetzt auf dem Weg zum Medikamentenpaket. Schon seit 500 Kilometern auf der Straße, 100 sind's noch, dann sind wir in Tunis. Schon dunkel, um die 10 Grad und der Verkehr hier ist ein bisschen gewöhnungsbedürftig, weil nicht alle Fahrzeuge nachts beleuchtet sind, gerade die LKWs. Aber naja, bis jetzt klappt's gut. Die letzten 100 werden auch noch klappen. Und dann suche ich mir dort eine Unterkunft und morgen reiße ich den Zöllnern den Arsch auf. Dafür waren wir leider zu spät. Also die hatten das Paket kam an, das ging rucki-zucki, wurde verplombt, ging in den Transporter nach Dus und war weg. Also schon ein bisschen creepy hier. Letzte Etappe 100 Kilometer mitten durch die Wüste. Und ich habe seit 40 Kilometern kein Auto mehr gesehen. Eiskalt ist es, 3 Grad. Es hat sich ja richtig gelohnt, nach Tunis zu fahren. Weil die Post kannte uns ja schon. Alle Mitarbeiter wussten Bescheid über dieses Paket und dass das wichtige Medikamente erhält. Und dann haben die gesagt, das ist gar kein Problem, der ist ja erst vor einer Stunde losgefahren, wir lassen das Auto umdrehen. Gut, wir uns gefreut, heim, am nächsten Morgen wieder dahin.
da hatten die uns falsch verstanden. Weil es gibt nämlich in Tunesien einen Ort, der heißt Dus. Da hatten wir das Paket hinbestellt. Und einen Ort, der heißt Tozeur. Also es hört sich so ein bisschen ähnlich an. Und sie haben verstanden Tozeur und haben das falsche Auto umdrehen lassen. Unser Paket ging fröhlich nach Dus, also 600 Kilometer im Süden des Landes. Der Mitarbeiter von dem Campingplatz, wo wir es hinbestellt hatten, den haben wir dann angerufen und sagten, hier Ahmed, hör mal zu, das Paket kommt. Und er ist sofort los, ist zur Post, hat das Paket in Empfang genommen, durfte es mitnehmen. Der Zoll hat es auch aufgemacht, aber war alles in Ordnung. Er durfte es in Empfang nehmen, hat es mitgenommen und hat es seinem Bruder mitgegeben. Sein Bruder fährt diese kleinen Transportbusse, halt, wo Leute mitfahren können oder auch wo du halt irgendwelche Sachen verschicken kannst. Ihm hat er dieses Paket mitgegeben. So ist unser Paket im Datteltransporter zurück von Dus nach Tunis gefahren und war dann, ich glaube, 48 Stunden später oder so, war das dann da und wir haben es dort an einem Busbahnhof abgeholt und hatten endlich das Paket. Also die Paketgeschichte neigt sich dem Ende zu. Da sehen wir Dus. Und mit dem Taxi aus Dus soll nun endlich unser Paket hier ankommen. Nach 4,5 Wochen, ja 6 Wochen, ich weiß gar nicht. Ewig. 5 Wochen sind schon. Und ohne unseren Freund hier keine Chance. Er hat uns quer durch die Stadt gefahren und oh, da kommt's. Ça va. Und hat uns hier an diesen Bahnhof gebracht und jetzt holen wir das Ding. Das ist quasi eine Unterkultur, die Berber nennen die sich und die leben in so Art Erdhöhlen. Also die Erde dort hat eine unheimlich große Eigenstabilität, sodass wenn ich ein Loch grabe, das nicht gleich in sich zusammenfällt. Das ist so eine lehmartige Erde und wenn ich die ein bisschen feucht mache und komprimiere, dann steht die wie eine Mauer, Lehm halt. Diese Löcher, die gehen dann so 4, 5, 6 Meter runter und dann, weil es da ja deutlich kühler ist, fangen die an nach rechts und links zu graben und graben dann ihr Wohnzimmer, ihr Schlafzimmer, ihr Kinderzimmer, ihre Vorratskammer. 2 Orte weiter war einfach ja, so ein schönes Willkommen, hier gibt es ein Kaffeeschild und dann sind wir da in diese Höhle reinspaziert und da waren da zwei Damen, ja, und die haben uns rumgeführt, ihre Küche, ihre Zimmer gezeigt und wie sie da so leben und das war wirklich einfach, aber die waren glücklich, die hatten alles, was sie brauchten und das war eine super Erfahrung, das zu sehen. C'est pain de sable ou... oui. chaud, hein? تفضل خويا تفضل. متى؟ Et tout ça, c'est pour manger? C'est le riz et le... Ah, Reis, Bohnen, Linsen und der Herd. هاي شيف هاي. Ah, ça c'est chaud, ne? Und was sagst du dazu? Oh, c'est pas important, on voit tout. Très, très joli.